Am 2. September 1973 verstarb J.R.R. Tolkien, der Autor des legendären Fantasy-Epos Der Herr der Ringe, im Alter von 81 Jahren. Zusammen mit seinem Sohn veröffentlichte er unzählige Werke über die Welt von Mittelerde. Dennoch konnte er dieses Legendarium nicht vollenden, weshalb wir, die Leser, heutzutage etlichen Diskussionsstoff haben. Nahezu alle Schriften Tolkiens wurden von seinem Sohn Christopher gesammelt und veröffentlicht. Jedoch wurde vor einigen Tagen erstaunlicherweise eine alte Kurzgeschichte von Tolkien entdeckt, die zwar veröffentlicht, aber jahrzehntelang vergessen und verschollen war. Diese Kurzgeschichte wurde unter dem Titel Mims Klage in dem Buch Das erste Jahrzehnt veröffentlicht. Es ist ein recht unscheinbares Almanach von Klett Cotta, welches im Jahre 1987 erschienen ist. Neben etlichen anderen Werken verschiedenster Autoren verbirgt sich auf den Seiten 302 bis 305 Tolkiens Kurzgeschichte in deutscher Form. Übersetzt wurde sie von Hans Schötz, welcher auch andere Werke Tolkiens wie Nachrichten aus Mittelerde oder Die Kinder Hurins ins Deutsche verfasste. Das Interessante hierbei ist, dass sich Mims Klage in keinem anderen Werk befindet und somit unklar ist, ob je eine originale Fassung im Englischen veröffentlicht wurde. Derzeit versuchen wir mit der Tolkien-Familie in Kontakt zu treten, um genauere Informationen über den Originaltext zu erhalten. Kommen wir jetzt aber endlich zum Inhalt der Geschichte. Wie mancher Zuschauer schon vermutet haben wird, handelt die Kurzgeschichte vom Kleinzwerg Mim, der sonst im Silmarillion oder den Kindern Hurins eine Erwähnung findet. Damit ihr die Kurzgeschichte besser versteht und einordnen könnt, fassen wir euch nun alle wichtigen Informationen über Mim und die Kleinzwerge zusammen. Die Kleinzwerge sind überdurchschnittlich kleine Zwerge, die einst aus ihrer Heimat verbannt worden und nach Beleriand gezogen sind. Somit waren sie die ersten Zwerge, die mit den dortigen Elben in Kontakt kamen, welcher anfangs allerdings nicht sonderlich gut verlief, denn die Sindaelben hielten die Kleinzwerge für Tiere und machten Jagd auf sie. Aufgrund dessen zogen die Kleinzwerge ein Leben in Heimlichkeit vor, alles und jeden außer sich selbst hassend. Die Kleinzwerge waren die ersten, die die Höhlen am Fluss Narok entdeckten. Hier und auf dem Berg Amon Rûf ließen sie sich nieder und begannen ihre eigenen Grotten in den Stein zu graben. Über 2000 Jahre lang sollten sie hier, abgeschieden von den restlichen Völkern der Welt, leben. Doch das änderte sich, als die Noldor nach Mittelerde zurückkehrten und sich der Elbenfürst Finrod eben jene Höhlen am Fluss Narok zum Bauort Nargothrons, seiner unterirdischen Festung, erwählte. In den Folgejahren wurden die Kleinzwerge von dort, ihrer geliebten Heimat, verdrängt. Ihr Schicksal für die kommenden 400 Jahre war bislang unbekannt. Schlussendlich, 386 Jahre nach der Fertigstellung jener Festung, waren jedoch nur noch 3 von ihnen am Leben: Mim und seine beiden Söhne, welche im Baren neben Noek wohnten, dem Haus der Kleinzwerge, im Amon Rûf. Zu diesem Zeitpunkt war Mim schon sehr alt, doch noch immer in der Schmiedearbeit geschäftig und arbeitete an mysteriösen und geheimen Dingen. Zusammen mit seinen Nachkommen führte er ein Leben in Heimlichkeit, bis er eines Tages dazu gezwungen wurde, sein Heim mit den Geächteten, einer Bande gesetzloser Menschen, zu teilen. Diese brüchige Beziehung endete damit, dass Mim sein eigenes Versteck an Orks verriet, welche nicht nur die dort untergebrachten Männer töteten oder verschleppten, sondern auch die Hallen des Kleinzwerges plünderten und seinen letzten Sohn erschlugen. Nun war Mim wahrlich der einzige noch bleibende seiner Sippe und kehrte in die Heimat seiner Vorfahren, zu den Schluchten und Höhlen am Fluss Narok zurück, wo er bis an sein Lebensende hauste. Aber welche neuen Informationen gibt uns Tolkiens Kurzgeschichte nun preis? Allgemein scheint Mim eine hinterlistige, egoistische Kreatur zu sein, die alles tun würde, um ihre eigene Haut zu retten, und sei es ein Verrat an den eigenen Freunden. Jedoch erfahren wir sowohl im Silmarillion als auch im Buch Die Kinder Hurins nur wenig über ihn und noch weniger über seine Geschichte. Der Text beginnt damit, dass Mim vor dem Eingang seiner Höhle steht und über sein trauriges Leben klagt. Wir erfahren, dass er zu diesem Zeitpunkt schon 200 Jahre alt ist, was darauf hinweist, dass er, als er auf die Geächteten trifft, definitiv älter sein muss. Hier knüpft Mims Klage an, denn in dieser Kurzgeschichte berichtet der Kleinzwerg in der Ich-Perspektive von seinen Erlebnissen und gibt dem Leser zudem viele Informationen über das allgemeine Wesen jener Zwerge. In dem Text erfahren wir, dass Mim seine Jugend im Hochland von Dorthonion in der Nähe des Ailuin verbrachte.
und dort vielleicht sogar geboren wurde. Relativ früh fand er heraus, dass ein Feuer in ihm brannte, heißer als ein Schmelzofen, und dass er in der Schmiedekunst ziemlich begabt war. Recht ungewöhnlich war seine große Liebe für die Schönheit der Natur, die er als Motiv für seine Werke nahm. Denn voller Eifer begann Mime, Pflanzen und Tiere mit Gold und Silber und Edelsteinen nachzubilden und wunderbare lebensechte Replikationen zu erschaffen von alledem, was er sah. Diese Schätze waren ihm nicht nur extrem teuer, sie waren auch ein Teil von ihm, da Mime den Großteil seines inneren Feuers in seine Kreation hatte einfließen lassen, so dass er sie kein zweites Mal hätte schaffen können. Doch nachdem er nach jahrelanger Arbeit sein Werk vollbracht und in einer magischen Truhe sicher verwahrt hatte, nachdem er selbst alt geworden war und sich schlafend von seiner harten Arbeit erholte, kamen diebische Menschen, welche ihn in seinem Haus ausräucherten und ihm seine geliebten Schätze raubten und somit auch all seine schönen Erinnerungen an vergangene Tage. Mit nichts als ein paar Werkzeugen, einem zerfetzten Mantel und einem magischen Giftdolch, dazu erfüllt von unstillbarem Hass, musste er ein Leben in der Wildnis führen, in einer Zuflucht in den wilden Bergen, bis er schließlich über weite Wege und nach langer Zeit zum Amon-Ruth kam, wo er alsdann mit seinen beiden Söhnen lebte. Sein ganzes restliches Leben über versuchte er, jene Schätze erneut zu erschaffen, die ihm gestohlen worden waren, doch ohne Erfolg. Denn er konnte nicht verzeihen und sein Hass und seine Rachsucht flossen in seine Werke ein. Mimes gestohlene Schätze brachten den Dieben jedoch kein Glück, denn in ihnen war, wie es im Text heißt, der Zauber der alten Zwerge eingeschmiedet, der in Menschen Gier und großes Verlangen erweckte, sodass das Gold alsbald von Blut befleckt ward. Aber stimmt denn diese Kurzgeschichte mit den anderen kanonischen Werken Tolkiens überein? Auf diese Frage können wir momentan leider keine genaue Antwort geben, da wir weder wissen, wann Tolkien diese Kurzgeschichte schrieb, noch ob es sich hierbei um eine aktuelle oder verworfene Version handelt. Wir halten euch natürlich auf dem neuesten Stand, sollte es weitere Informationen von der Tolkien-Familie geben. Bisher stimmt Mimes Klage jedenfalls mit den übrigen Werken Tolkiens überein und es gibt keine Widersprüche. Im Folgenden haben wir jenen Text ins Legendarium so eingeordnet, wie es uns am plausibelsten erschien. Anfangs lebte ein großer Teil der Kleinzwerge für viele Jahrhunderte in den Höhlen am Narok. Als sie von dort jedoch vertrieben wurden, zogen manche zu ihren Verwandten im Berg Amon-Ruth, während die anderen, darunter Mimes Eltern, nach Dorthonion gingen und sich in den östlichen Bergen niederließen. In besagtem Land wurde Mime geboren und lebte ein friedliches Leben, während die Zahl der Kleinzwerge immer geringer wurde. Schließlich kam es zum besagten Raub und der Vertreibung Mimes aus seinem Heim. Es ist zwar nicht bekannt, aus welchem Hause diese Menschen stammten, jedoch gehen wir davon aus, dass es Ostlinge waren. Denn im Text heißt es, sie verscharcherten die Schätze für kleine Königreiche und trügerische Freundschaften. Eine Phrase, die zusammen mit der Boshaftigkeit der Diebe nur zu gut auf jenes benannte Menschenvolk zutrifft. Daraufhin lebte Mime in einer Höhle in den wilden Bergen, wo er seine Arbeit von vorne begann. Man kann jedoch nicht genau sagen, welche Berge damit gemeint sind. Es könnten sowohl welche in Dorthonion als auch der Amon-Ruth selbst sein, zu dem Mime zumindest letzten Endes zurückkehrte. Für beide Varianten gibt es Pro- und Kontraargumente. Auch bleibt unklar, wo Mimes Söhne die ganze Zeit über waren. Wir zumindest vermuten, dass sie sich aus Gründen, die wir nicht wissen, schon zur Zeit des Überfalls in den Höhlen des Amon-Ruth befanden und ihr Vater später alleine zu ihnen stieß. Doch warum lässt Mime dann später eine Gruppe von Menschen in seinem Heim wohnen und freundet sich sogar mit Túrin, deren Anführer, an? Ganz einfach. Mime hatte einen sehr starken Hass auf alle Elben, egal zu welchem Volk sie gehörten. Die Ereignisse, bei denen diese den Kleinzwergen Unrecht taten, spielten sich jedoch über 200 Jahre vor der Geburt Mimes ab. Wir vermuten daher, dass die Kleinzwerge seit ihrer Kindheit beigebracht bekamen, Elben seien durch und durch böse und der größte Feind. Somit hätte Mime ein Feindbild, das tiefer wurzelte als der Hass auf Menschen. Wenn die Diebe dazu noch Ostlinge wären, könnte es durchaus sein, dass Mime zwischen diesen und anderen Menschen differenzierte. Immerhin gab es ja äußerliche Unterschiede. Doch, was haltet ihr davon? Stimmt ihr mit unseren Vermutungen überein oder seht ihr die Dinge grundlegend anders? Schreibt es uns doch gerne in die Kommentare. Vielleicht hat Tolkien ja noch andere Texte veröffentlicht, welche über die Jahre in Vergessenheit geraten sind. Also haltet die Augen offen. Sonstige Anmerkungen oder Kritik könnt ihr uns natürlich wie immer in die Kommentare schreiben. Ansonsten wünschen wir euch noch einen schönen Tag, bis bald und auf Wiedersehen.